Wartet mal. Oh, das muss ich ja aufnehmen. Oh, Quietsche-Entchen Nostalgie. Quietsche-Entchen Nostalgie. Jetzt habe ich... Alles gefangene Glas, Plastik, ganz besonders und blitzen auf. Allerdings ist bei Glasflaschen gibt es 58%. Ich habe ein Geschenk, ich habe ein Geschenk. Aber das mache ich jetzt nicht, weil ich momentan noch nicht das Budget dazu habe. Aber faszinierend. Irgendwas macht immer bei der Leuchtweek mit. Und ja, könnte eventuell auch passen, zum Hackischen Markt zu fahren. Vielleicht kriegen wir da auch ein bisschen was Positives zu sehen. Der Lulatsch. Leute, der macht mit. Ey Leute, der macht gerade mit. Scheiße, Regenbogenfarben. Wie gestern an dem Gebäude. Leute. Also ist ja jetzt mal eine schöne Szene, weil wenn der auf der Light Week mitmacht und den hat noch keiner bei YouTube hochgeladen, dann bin ich die Erste, die den heute Abend hier mitstreamt. Und das ist schon mal super. Auf Lausemädel könnt ihr das sehen, dieses Video. Der ist tatsächlich mal in Regenbogenfarben aktiv. Sonst hat er nämlich immer nur rot und wenn das jetzt in den Regenbogenfarben aktiv war, soll es wohl ein bisschen was heißen. Ja? Und das Ding scheint jetzt schon noch ja, eine Attraktion zu sein, denn von da oben sieht man natürlich die Light Week. Und ich wollte ja eigentlich jetzt mit der Tram zum Hackischen Markt, aber irgendwie habe ich die jetzt verfehlt. Ja. Ich melde mich einfach nachher nochmal, weil ich brauche ein bisschen Stream.